wenn du auf das große Ganze guckst, ne, du bist ja auch jemand, der so ganzheitlich denkt und die Matrix sich anschaut oder das gesamte System der Welt. Was denkst du denn da, wenn du darauf schaust? Also nicht nur auf dein kleines Leben, sondern weiter. Also ich denke, dass die ganze Erde stelle ich mir so ein bisschen als Bühne vor, Mhm. als Riesenschauspiel und als wirklich Bühne des Lebens. Und das alles hat eine übergeordnete Ordnung, die wir so jetzt aus unserer Perspektive erstmal vielleicht gar nicht sehen in jedem Einzelnen, aber wir können jetzt unser Umfeld angucken, wir können dann irgendwie weitergehen und irgendwann gucken wir uns die ganze Welt an. Und ich stelle mir das so vor, wenn ich jetzt als Astronaut oben über der Erde schwebe und mir das ganze Geschehen angucke, dann gucke ich halt auf das Spiel oder die Bühne des Lebens rauf und da sind ganz viele Seelen, Bewusstseinsanteile, die alle hier ihre Rolle sich ausgesucht haben Ja. und irgendwie über Energie und Schwingung sich genau dieses Feld, was jetzt unten sich dann manifestiert als Spiel des Lebens oder als Bühne des Lebens, manifestiert hat. Was mir dann halt auch unheimlich hilft, diese Betrachtungsweise, ist zu wissen, dass immer alles zu deinem und unserem höchsten Wohl passiert, dass wir uns das letztendlich alles so auch ausgesucht haben und dass in jedem von uns das Licht ist und die Seele ist, Ja. auch der Mörder oder all die, die man verurteilt. Es ist auch einfach nur eine Rolle, die sie sich ausgesucht haben, die sie hier spielen und mit dem Ziel, genau diese Erfahrung einfach zu machen in ihrer Rolle. Und so betrachte ich das Leben und die Welt. Und wenn ich in mich reinspüre, dann fühle ich halt auch meine Rolle, die sich irgendwie sehr frei und lebendig anfühlt. Ähm, und ja, Ja, das schön. ist meine Sicht darauf. Schöne Metapher, schönes Bild. Danke. Ja.